Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Raft mit dem guten Manu. Oh, hi, schau mal, der Sonnenaufgang. Rechts von dir. Ui, wie schön. Wow. Mir hammer Neuigkeiten. Mir hammer einfach e wenig so übers Meer gesegelt, beziehungsweise mit die Motoren gefahren. Und auf emol hammer Standbeutel gehabt. So aus dem Nix. So en richtigen Lag gehabt. Jetzt, sag ich so, mein PC schmiert wieder. Sag ich so, hast du den auch gehabt? Ja. Und steht er so da vorne am Floß. Oh, da is e Insel. Wahrscheinlich deswegen. Und wenn mer da e wenig so schauen, man sieht so Umrisse. Und wenn ich da auf Karten schau, mir san 640 Meter von der Insel weg. Wahrscheinlich is das unser Ziel, wo mir da heit hinfahren. Ja. Das heißt, Anker lichten, Motoren starten und ab auf die Insel. Ab auf die Insel. Anker is gelichtet, Motoren laufen. Ja, is gut. Schauen wir mal, wo die Reise hingeht. Mir haben uns schon e bissel ausgerüstet, wie man sieht. Mir haben e paar Pfeile. Ich hab natürlich keinen Bogen nicht dabei, weil Pfeile allee gelangen. Ich hab nicht einmal einen Bogen. Vielleicht noch holen. Ah, ich glaub, ich hab einen. Warum? Weil ich hab zwei. Neue. Okay, ja, weil die haben, ja, die haben beide Viertel kaputt, deswegen hab ich die zwei mitgenommen. Ach so, nein, ich mach mir einfach einen neuen. Schauen wir mal. Bald darf es schon in Sicht kommen. Ah ja, jetzt wird's. Wird schon. Oh, is wirklich e große Insel. Aber anders. Schau e wenig, dass mer nah drauf fahren, dass mer die Planken da noch e wenig so mitnehmen. Weil da liegt ganz schön viel Holz umeinander. Da haben zwei große Kartuschen. Kartuschen? Ja, weißt schon, was ich mein. Ja, ja, mittlerweile schon. Mittlerweile kennen die schon e wenig. Mir haben eigentlich aktuell noch e wenig so geschmiedet, was für Pläne, was mir machen. Und dabei macht's auf einmal laggy. Ich hab noch so verzählt, ja, kann man das Floß e wenig verbreitern. Dabei auf einmal Standbild. Da, was is denn jetzt los? Was tust du? Du fährst da wie, weiß ich nicht. Wie ein Gesenkter. Nein, ich möcht die ganzen Fässer mitnehmen. Deswegen bin ich grad ein wenig so geschlenkert. Ja, mein Gott. Thumbnail Time! Blink, blink. Blink, blink, blink. Du und deine Thumbnails. Ey, das sind aber schöne Beutel. Naja. So. Ey, hast du grad mein Content? Ja, ich hab dich grad blöd geredet. Es is übrigens auch problematisch mit die zwei Motoren und man geht über Bord, dass man da dann nachkommt. Manuel? Is gar nicht mehr so easy. Ja, geht schon. In Buxtehude? Na, ich, Alter, bin auf dem Floß. Ich fahr jetzt einmal Richtung der Schleuse. Hallo? Jetzt war ich auf dem Floß, jetzt bin ich wieder auf dem Floß. Ich fahr mal Richtung der Schleuse, oder? Wir müssen irgendwo einen Aufgang finden. Ja, das mein ich schon mal gut, weil da kommen wir bestimmt irgendwo rein. Mit unserem kleinen Schiff, natürlich. Ja, nicht in die Schlucht, aber ich glaub, wir kommen in die Nähe. Ja, dann fahren wir mal Richtung da, wo wir hin müssen. So, ich hab noch ein wenig Seil dabei. Oh, das schaut aber ganz gut aus. Haben wir alles. Also das schaut schon heiß aus, du. So. Thumbnail Time! Jetzt is so auch nimmer schlimm, weil mir können auch einen Rückwärtsgang einlegen. Okay, ja, fahr mal direkt auf die Schlucht. Und weil da ist so. Das, na, fahr das ist definitiv die Insel. Wir haben noch 240 Meter, ja, bis zum Ziel. Das Balboa Island. Da wo so möglicherweise alle warten auf uns. Diggi, Zivilisation. Tschüss. Okay. Sagst mir's du, wenn ich anschalten soll? Stopp. Stopp die Motoren! Stopp. Schaut gut aus. Werft den Anker aus! Schaut gut aus. Nehmen wir. Ja, dann ab. Da war noch ein bisschen Holz. Das tu ich jetzt noch schnell ins Lager. Ich nehm das Fassel da noch mit. Dann schauen wir doch mal. Hoppala, frische Kisten. Haben wir da eine? Ich muss ja ganz ehrlich sagen, ich hätt gemeint, zwischen die zwei Folgen, zwischen die zwei Story-Folgen, is es ein wenig langweiliger. Ja, jetzt wird. Weil wir brauchen doch ein bissel Zeit, bis dass wir da herkommen. Dabei. Ja, mit den Motoren, die dauen schon ganz anders so. Also, weil wir jetzt dann wieder mal so eine Ressourcenfarm-Zwischenfolge machen, also was ihr's nicht mitkriegt, dann fahren wir, glaub ich, wieder mit Segel umeinander. Na, mit den Motoren, aber nicht Richtung. Echt? Bei deinem Tempo? Mhm. Ja, weil's mehr sammelst. Ja, okay, das Watch out for bears. Beards! Ja, ja. Beard, Beard, ah, ja. Da sind Wildbeeren. Ja, Honnisbeere. Kann man die essen? Was? Kann man das essen? Ah, das ist ein Missionsgegenstand. Sind da noch mehr Beeren? Da sind noch Beeren. Kann man die Bäume abhauen? Ich glaub nicht. Nö. Frag für einen Freund. Frag für einen Freund? Frag für einen Freund. Was ist denn da? Wo geht's denn da? Eine ist Luder. Ich glaub, da geht's nur außi auf der anderen Seite. Außi? Hier, du kannst außi tauchen. Wollen wir das? Von der Insel raus. Warum? Nee, wollen wir nicht. Da oben ist ein Turm, da. Nein, ich scheiß so ein wenig. Auf dem Land fühle ich mich nicht wohl. Ja, gut, in dem Spiel kann ich's verstehen. Bist auf dem Wasser sicherer wie am Land. Schon, weil. Ich hab nur Angst, dass der Hai unser Boot zerknabbert. Ui, da oben diese Brück. Wo? Achso, auf der anderen Seite nicht. Nein, in der Kluft drin. Ja, ja, das hab ich schon beim Herfahren gesehen. Gesehen. Also, nicht einmal die kleine Kamera bauen. Switch, switch, switch. Ja, die Natur. Jetzt aber bei uns da an. Was ist das? Ich glaub, da hinten ist ein Bär. Ah, da ist. Wo gehen wir denn hin? Ja, sicher. Gehen wir denn hin? Ranger Station, Replay Station oder. Ah! Ja, ja. Ja, ey. Sauber, sauber im Bären dodgen, aua. Ah. Beginner Bear Hunter, Erfolg freigeschaltet. Sehr schön. Snack. Keinen Bärenkopf leider, aber das passt da. Nicht. Schade. Ja, na so, war das ein Bär? Na, das war kein Bär. Nein, das war kein Bär. Oh, da sind Bienen! Ah, Sumsi! Es können die uns stichen. Ich hab irgendwie schon so das Gefühl. Aber ich glaub, mit denen können wir unser Motorrad dann irgendwann betreiben. Mit Bienen? Mhm. Ja, du tust die Biene in dein Motorrad rein und dann funktioniert das. Easy, locker easy. Na, mit Honig. Biotreibstoff, weißt schon. Was ist denn mit dir? Bist du besoffen? Was? Da ist so eine Honigwabe. Kann ich die jetzt einfach mitnehmen? Halte die Taste auf und nehme die Honigwabe zu. Ich hab Angst. Ja, ich nehme sie jetzt einfach mal. Na, ist gut. Alles gut. Kann zur Herstellung von Honiggläsern verwendet werden. Mit Honiggläsern haben wir dann Naturtreibstoff, oder wie sag ich das? Ich weiß nicht, ich kann auch sein, dass ich jetzt grad einfach nur Müll verzähl. Ja, das ist gut. Also das trau ich mir jetzt dazu. Also nehmt jetzt nicht so viel auf mein Gesabbel. Gesabbel, du. Ah, da ist noch eine. Magst das du alles nehmen? Weil dann haben wir mehr weniger Inventarplatz verschwendet. Mir wurscht, können wir aber später auch, wenn's eng wird, umwechseln. Okay. So, ein Rucksack war toll. Liebe Raft-Entwickler, falls ihr das hört, ein Rucksack war toll. Ich möcht nix sagen, sicher gibt's. Danke, liebe Raft-Entwickler, ihr seid super. Warum haben wir sowas noch nicht? Eine sehr schnelle Lösung. So, noch mal eine Wabe, weil du so summst. Nein, ich glaub nicht. Ah, was ist denn, wenn man Insektennest? Netz. Insektennetz? Insektennetz. Weißt schon, Bienen und so. Kann man die mitnehmen? Ich glaub schon. Machen wir erst einmal Story und dann kümmern wir uns um das andere. Ja, wir haben noch mindestens ein oder zwei Folgen auf der Insel, also tue ich mich da nicht rein. Ich glaub, das gelangt nicht. Wir müssen mal die Bienen fangen, müssen wir sie auf unser Boot holen. Also wer weiß, was es noch für Viecher gibt. Gehen wir rauf? Gehen wir zu der Ranger Station. Ranger Station. Ranger. We are so good in English. We are talking about Ranger Station. Ranger Station. Ranger Station. Hoppala. Da muss man ein bisschen fahren. Da hat er geklingelt. Was hat da geklingelt? Das ist wie wenn jemand Vorrad fahren tät. Hörst du das? Ja, das ist wirklich wie Da ist ein Vorrad. Was steht da? Took Shane, sorry. Okay. Chain. Aber warum? Was is denn Chain? Took Chain. Ich glaub, Chain is ein Name. Oder Chain. Ah! Kette. Ja, klar. Kette. Hab die Kette mitgenommen, tut mir leid. Da gibt's. Genau. Da unten war wieder ein Bär. Holen wir uns. Ah, ab da, Loder. Okay. Uah! Dodgen, alles dodgen. Komm her, komm her, komm her, dodgen. Oh ja. Und dodgen. Easy, easy Snack. Oh ja, easy Snack. Easy Snack. Easy Snack. Hat gut hingehört. Jetzt hab ich einen Bärenkopf gekriegt. Oh, er hat einen Bärenkopf. Was is da? Henry Stuff, keep out. Henry Stuff. Oh, gut. Manni, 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 schau mal, Manni, Manni, Manni. Thumbnail Time, okay. Die Insel wird lustig, das sag ich jetzt schon. Ja. Das is einmal ganz was anderes in Raft, wenn du sagst, wir waren nur auf See. Nur. Ja. Tagelang, da vorne is ein Springbock. Ja, dann lass mal in Ruhe. Lass ihn in Ruhe. Vielleicht können wir ihn mitnehmen später. Ah ja, stimmt. Den müssen wir dann fangen, nicht umbringen. Jo. Okay. Ranger Station is now bei. In case of bear size, leave area immediately. Na, wir bringen ihn um. Was is da? Ich kenn mich jetzt schon wieder nicht mehr aus. Ich glaub, das steht da nicht ohne Grund. Okay. Oh, da war auch ein Aufgang gewesen. Nicht mehr aus. Da war sogar eine schöne Bucht. Unauthorized personnel do not enter during mating season. Okay. Verzähl mir mehr davon. Ja, leider nichts mehr. Ich glaub, wir haben uns getrennt. Warum? Oder? Nein. Bin hinter dir. Weil ich grad nicht mehr gesehen hab. Oh, magst du ein paar Steine? Da ein Steinkreis. Weißt, was ich jetzt tue? Oh, da is ein Schubkorn. Guck. Da is ein Schubkorn. Du tust jetzt weiter und ich hol das Boot und fahr's da her. Warum? Nicht. Weil da so ein schöner Ankerpunkt is. Ja, is ja wurscht. Ja, okay, alles klar. Dann nicht, dass du jetzt mit deinem Boot da bist. Ja, weil es Folge vorbei. Dabei is finster. Das is ja schon finster. Ich weiß schon. Manni! Jetzt weiter. Ja! Kenn ich mich wieder nicht aus, wenn du so weit fort bist. Ich weiß schon. Weiß ich aber nicht, wo vorne is und wo hinten is und wer auf wen scheißt. Ich weiß eigentlich gar nicht, wo wir mir, nach was wir mir suchen. Ich kenn mich auch keinen Schuh nicht aus. Haben wir mir irgendwas in der Story verpasst? Was suchen wir mir da? Leben? Ja, überlebende Menschen, ja. Ich glaub, die haben daher gefluchtelt. Ja, aber wo? In Henry sei Zeug haben wir schon gefunden, Vorrat haben wir gefunden. In Henry sei Zeug. Bienen haben wir gefunden. Ah, klar, kommen wir wieder ab. Passt, weiter. Mari, müssen wir noch irgendwo auf. Menschen? War nicht wichtig. Ranger Station müssen wir noch machen. Bist du hinter mir? Ja, du bist hinter mir. Ja, ja. Ja, ja, Ranger Station müssen wir, ja. Boah, Kuppel. Ich muss mal was schnabulieren. Oh, ich grad auch unterm Gehen. Hungert noch, weil's am besten, wenn ich gut spazieren geht. Oh, ich hasse das, lauf, wenn Nacht is. Ja, was? Auf? Lauf. Also lauf. Ja, auf, verstanden. Schaut schön aus. Okay, ich hab irgendwie so Kroatien-Vibes, wenn ich da schau. Urlaubs-Vibes. Ja, ist, glaub ich, eine Sackgasse. Okay, weiter. Ja, okay, leck mir am Arsch. Ah. Leck mir am Arsch, das cut ich raus. Sie selbst auf der Welt. Traurig und einsam. Ja, so einsam bin ich jetzt auch nicht, aber. Hallo! Ach du meine Kacke! Was ist denn das? Kann man da reingehen? Probier's aus. Oh. Es tut au. Ich glaub, man kann es nicht. Da haben auch irgendwie so komische Atomfässer. Ich weiß auch nicht. Jetzt ist ein Jump'n'Run. Ja. Die hauen alle ab. Jetzt können wir. Ja! Ah! Easy. Snack. Hoppa. Haja. Hori, aishi. Hoppa. Hi. Okay. Bin da. Ah, da is so a Station. Station, da is a Haus. Da is a Haus. Da is a Haus. Erscht Haus. Mama! Mama, bist du's? If you lived here, your horse is gone. Your house is, net your horse. Your house is gone. Ups. Benötigt eine Glühbirne. Ja, super, wo soll ich meine Glühbirne herkriegen? Ein Biokraftstoffraffinerie. Neue Notiz. Ein Brutus-Sägeblatt. Aha. Hallo, Kiste. Was is da oben? Eine gegarte Rübe. Ich glaub, mir halten uns noch ziemlich lang auf. Sägeblatt. Super, toll, find ich gut. Ja, auf alle Fälle en neia Hinweis gsehn. Ja, machst du? Ja. Programm 6. Juni bis 6. September. Okay, na, das sind nur Programmnotizen, die sind jetzt nicht allzu interessant. Okay, das ergibt vielleicht später noch einen Sinn. Ja. Gehen wir mal auf die Station auf. Ja, ich glaub schon, da han noch Wildbeeren, glaub ich. Ja. Mit. Die Wildbeeren müssen wir alle mitnehmen. Auch noch Hibbeeren, dann auch noch Hibbeeren. Hoppala. Und dann schauen wir uns einmal die Station an. Ranger Station. Ja, Ranger Station waren wir grad, glaub ich. Was ist dann das? Ist das der Eiffelturm? Das ist so ein Turm. Genau. Ach so, ein Turm. Wo bist denn du? Ah. Hinter dir. Das hab ich vorher, wart, wir haben uns getrennt, weil ich dich auch nie gesehen hab. Ja, weil ich der Superman bin. Nein! Ah. Ich weiß nicht, was du machst. Ja. Benutzen. Ja. Oh! Ich hab den Strom aktiviert. Bitte was? Ich hab den Strom aktiviert. Jetzt da herum. Eins von drei Stations aktiviert. Relay Station aktiv. So, dein Neue Notiz. Erster Eintrag. Ich hab dir das Hilfsboot gelassen. Es tut mir leid, Bruno. Sie sind alle alleine da draußen. Alberte. Zweiter Eintrag. Alberte, ich habe es geschafft, heute jemanden zu kontaktieren. Muss die Marine gewesen sein, aber sie klang ausländisch. Ich fragte sie nach dir, aber es sah nicht so aus, als würden sie es empfangen, da Nummer 6 unter Wasser ging. Ich habe ihnen eine Nachricht hinterlassen, nur für den Fall, es kann nicht so schlimm sein. Ich bin Bruno, ich melde mich ab. Dritter Eintrag. Alberte, ich habe deinen Schraubenschlüssel gefunden, draußen bei der Lichtung. Hast du ihn dort gelassen? Ist das eine Art Spiel? Ich weiß, es war hart für dich, hier festsitzen zu müssen, aber ich denke, du bist grausam. Ah ja. Bitte, wenn du hier bist, will ich nur reden. Hier oben ist eine Kiste. Also der Bruno is do hergekommen und sucht den Alberte. Alberte hat aber da irgendwie so ein Spiel gemacht mit Sachen verstecken. Super, und die dürfen wir natürlich finden, weil wir han die allercoolsten. Genau, das wird jetzt unsere Aufgabe sein, in den nächsten Folgen das ganze Zeug zum Suchen. Guti. Ja, aber ich würd sagen, wir beenden jetzt die Folge. Oh. Ja, beenden wir die Folge. Wenigstens geht's nicht nur mir so. Ich komm wieder auf. Schön mit dem Mond. Und wir haben jetzt da nix offscreen. Wir warten auf euch und nehmen euch dann beim nächsten Mal wieder mit, wenn's dann mit der Story weitergeht, weil sonst war ja langweilig. Und ja, ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen, diese kleine Story, Gefallen, Folge. Und davon wird's wahrscheinlich noch zwei, drei Folgen geben. Und ja, bedanke mich bei euch. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.